Ja, wenn du mich fragst, ein umständlicher Weg zum Leuchtturm. Hey, wo stehen sie alle? Kommt der dahergeschissen? Verstehe, der wartet auf mich. Nicht entkommen lassen! Warte mal, auf die Entfernung. Ja, pass auf. Ja, da unten war ich schon, gell? Oh, der Schlechte. Ich schätz mal, Obbiplumpsen is net erwünscht, oder? Wobei, die Treppen kann der Weg sein. Aha. Ja, da liegt er jetzt, gell? Was sagt er da? Da sagt er nix. Ja, gut. Ab in den Keller. Hey, Medikit. Okay, hab ich beschissen. Ein eindeutiger Treffer. Aber ich hatte bei 3 Meter nix. Moment, los, gehn mer. Aha, war sein Freund. Der wollte dazulegen. Jetzt ist Exit. Was hat noch drin gegeben? Wahrscheinlich. Naja, wahrscheinlich darf ich. Überlasst das uns. Wir kriegen. Achtung, er ist gefährlich. Ja, was sagt er denn? Haben wir noch Kunden? Ja, pass auf. Wohin? Ist doch gut. Wobei, da bin ich immer, gell? Da schau ich, bin ich da rum. Aber ich hab mir das was gedacht, oder? Ja, Leit. Wobei, die meisten nimm ich mit, gell? Wenn schon do is. Wobei, das könnt en Eingang sei, hä? Ja, das is die Frage. Welche Richtung möcht er? Ja gut. Die kann ma schon mal ausschließen. Was sagt er? Do is aa nix. Ja, dort in den Spalt, oder? Durch den Spalt, sagt er. Oh. Jetzt könnt ich wieder e bissel was vertragen, Mann. Hat er was? Er hat nix. Aha. Der Geheimweg. Ja, geh do rein. Wobei. Ach so. Ja gut, überzeugt. Halt mal, die kommen, hä? Diese Deppen. Reinspaziert. Eine Gruppe zur Rechten. Abmarsch. Das is wahrscheinlich zu, seht das? Bruder. Ja, der Bruder. Da hab ich dieser Trottel erledigt. Haben wir gleich. Nehmen wir die MP hier. Ja und? Wo is er hingekommen? Okay, Leit, bin ich do drin, aber do is zu schön. Mein Leben neigt sich dem Ende zu. Schön gemütlich. Pass auf, do war ich drüben. Schau do noch. Aha, wart einmal. Die Luftschachtnummer. Ja, schätzungsweise schaut's so besser aus. Zumindest gesundheitlich. Ach so, da is schon zu. Ja, Mann. Kannst mer verroten, wohin? Pass auf, da war ich. Mal woher schon, oder? Scheiße, verzweifelt. Wobei. War da noch was? Pass auf. Na, Hummert. War net besser, oder? Ja, da geht's aber weiter, Vieh. Da bin ich gleich um beim Leuchtturm. Waffen fallen lassen! Was sagt er? Der is grad dicht. Wer stört hier? Außer ihr. Ladies, jetzt komm ich. Wobei, wo is mer denn da? Ja, der kriegt mich nimmer. Wobei. Okay, Leit, dann tät ich mal sagen, irgendwo noch rum, oder? Das is gut. Da is zu. Bin ich grad dicht, oder was? Bin ich gleich hin? Scheiße. Es war leider nix, gell? Aber wo, mir sind von hinten gekommen. Moment, da is noch einer. Ich sehe ihn. Feuer! Ich hör ihn schon. Das is grad die Frage, wo die hergekommen sind. Und da drin? Ja, wo is zu, gell? Scheiße. Meine ganze Gesundheit futsch. Komplett ruiniert. Panik. Haben wir noch was übrig? Aha, seht das. So, da is zu. Ja, da aa nix. Freunde, wie schaut das da um? Hab ich gespeichert? Schon, oder? Pass auf. Da muss ich mal wieder Trick 17 herhalten. Öffnet mir die Türen. Pass auf, da oben war irgendwo. Durch die Haxen. Verschlossen? Ja. Krieche mer da uff. Der tut ja genauso. Wo geht denn da hin? Aha, wart einmal. Jetzt einmal nei einkleiden. Was machst du hier? Scheiße. Die neie Westen hat er mir net gegönnt. Was machst du hier? Folgen! Hoppala. Oder verkehrt. Wollt den treffen. Die Frage aller Fragen. Nach oben oder nach unten? Wenn's von oben kommen, gehen wir rauf. Was haben sie denn da? So, Munition. Da schau her. Im letzten Eck hinten. Scheiße, möcht ich mal was betätigen. Ganz was Neues. Aber ich schau mal, jetzt muss ich wieder oben. Scheiße. Deppen vor der Tür. Die sind mir die Liebsten. Haltet ihn! Ich hör schon. Die sind nervös. Nervös, aber tödlich. Die dumme Sau. Waffen fallen lassen! Deckung! Hat was gebracht? Wahrscheinlich. Ja gut. Ich schieß ein Foto. Sei fix. Das Gsindel vor der Tür. Schlimmer als die Zeugen Jehovas. Man könnte es allerdings ja so lösen. Geht das? Da blären se genauso. Is Ruhe. Ja, so emol. Das hat über die Treppe gehaut. Da liegt schon einer. Der geht aber nicht auf mein Konto. Du, so emol, hä? Wer legt die Toten da hin? Ui, da schau her. Ein Lift. Tatsächlich. Versteckt is nix, ja gut. Hauen mer ab.